Was geht ab, Leute? Willkommen zu einem neuen Video. So, ich bin gerade auf dem Weg, mein Moped zu waschen. Das hat es mal wieder dringend nötig. Heute bin ich auch vorbereitet. Heute habe ich auch ein Handtuch dabei und noch einen Lappen, Mikrofaserlappen. Letztes Mal ja, war ein kleiner Fail, da habe ich das vergessen und hatte nachher trotzdem überall noch kleine Wasserspuren drauf. Und da es jetzt die nächsten 2 Tage Scheißwetter werden soll, aber ab Montag wieder super Wetter, habe ich gedacht, bevor der Regen jetzt kommt, gehe ich jetzt schon mal mein Moped waschen. Und genau das machen wir jetzt. So, wir haben jetzt auch schon die 20.000 Kilometer überschritten. Wie viel haben wir jetzt? 20.235. Das heißt, bald geht zur Inspektion, wenn ich einen Termin bekomme. Dann wird ja einmal durchgecheckt, wie es ihr so geht. Die kleine Süße. Ja, bin ich mal gespannt, wie es danach ist. Ich hoffe einfach, der Sommer wird schön. Also eigentlich gefühlt ist es schon Sommer oder soll es schon Sommer sein, aber von den Temperaturen her und der Regenanzahl, die es momentan an Tagen gibt, ja, ist es einfach kein Sommer. So, wir hatten vor 2 Wochen oder so richtig nice, 1,5, 2 Wochen gutes Wetter. Und jetzt letzte Woche hat es einfach nur gepisst, jeden Tag Sonne, dann gegen Nachmittag wieder Regen, dann kam die Sonne wieder raus, dann hat es wieder geregnet. Also es war alles andere als schön. Ich hoffe, dass es nächste Woche besser wird. Wie viel Grad haben wir jetzt? 18 Grad, das geht noch. Wäre die Sonne jetzt draußen, wäre es wirklich perfekt. Ja, wäre es super, super schön. Aber so ist nicht so nice. Ich habe auch gedacht, ich fahre noch eine Runde und fahre dann mein Motorrad waschen, aber so ist der Motor dann nicht ganz so warm. Und dann beanspruchen wir den Motor nicht so krass. Haben die offen? Ja, natürlich. Heute sprühe ich mal nicht in den Auspuff rein. Das war letztens ein bisschen dumm.
Okay, so. Wir haben jetzt ein paar Bilder gemacht, ein bisschen Videomaterial geballert. Bilder kann ich euch mal einblenden, ich finde die sind ganz schön geworden. Oh, das ist schön. Das ist wirklich schön. Einfach so ein bisschen rumfahren, ein bisschen die Kurven genießen. Ganz entspannt. Boah, hinter mir sieht es richtig dunkel aus, heilige Scheiße. Ich fahre jetzt auch nicht so krass schnell, da ich keinen Schutz obenrum habe. Dann fahren wir noch ganz chillig. Ich finde den Sound von der Maschine einfach so geil und die hatten nur einen Standard-Pod drauf. Also da mit einem anderen Pod noch drauf, Maschallah, das ist ja krank geil.